Von Nord bis Süd, von Ost bis West. Hier sind wir wieder, eure guten alten Baubros. Ja. Mhm. Genau, das ist richtig. Hätte man jetzt nicht gedacht, aber ist so. Und das ist natürlich auch toll. Also viel Spaß bei dieser Folge. Ihr könnt euch schon vorstellen, was heute passiert. Der eine oder andere kann sich vorstellen. Und damit herzlich willkommen hier zurück bei den Baubros. Jetzt beginnt ein neuer Abschnitt. Das Gästezimmer-Büro ist fertig. Wurde auch schon getestet in jedweder Anwendungsform. Hast du da schon ein Baubro-Video drin geschnitten? Nee, aber ich habe da mal eine E-Mail geschrieben. Ich habe da auch mal Briefe weggeschmissen, irgendwie vom Finanzamt. Hat auch gut geklappt. Oder so. Also alles weggeschmissen. Gäste haben auch schon mal übernachtet. Ne? Neues Sofa und so. Das ging auch? Das ging hervorragend. Das Sofa und alles hast du ja auch gezeigt im Video. Das kann man ja dann nochmal angucken auf unserem Kanal. Baubros. Wäre der dann. Genau. Das Blöde war dann bloß, dann wollten die Gäste mal auf Toilette gehen. Ja, und dann musste man hier in diese Zelle. Wie hast du dann gemacht? Ja, also schön, dass ihr da seid. Das ist ja unser Klo. Ich weiß ja nicht. Wisst ihr oder Besser wäre, wenn ihr Einhalt ein wollt bisschen ihr mehr zu raus? Hause seid. Oder wollt ihr bei Carolus fragen, ob ihr da mal, du weißt schon so. War ein bisschen blöd. Und da habe ich mir gedacht, Carolus, kannst du mir noch mal mit einer Kraftanstrengung helfen und dieses Zimmer komplett neu machen, aber in 100% Baubro-Style. und Eigenleistung. Natürlich Eigenleistung. Wir machen alles selbst. Ja, und wir wollen das Die jetzt kannst du machen. aber nochmal nehmen. Die kann man gut nochmal nehmen, ja. Ja, die Decke haben wir damals schon gemacht, als wir in der ganzen Etage die alte Strohdecke entfernt haben und die alte Dämmung, die da drunter saß, entfernt haben. Das haben wir in einem Abwasch gemacht. Ja, weil die durchgingen. Genau. Das ist also glücklicherweise schon erledigt. Da ist neue Dämmung drin, da ist eine Dampfröhrsfolie drin, neue Rigipsplatten, die Elektroleitung für die Beleuchtung ist auch drin. Hier fehlt noch, dass die angeklebt wird an die Mauer. Da haben wir das damals noch so gemacht, dass wir erst angeklebt haben, weil der Putz ja noch nicht da war. Heute klebt man ja mit der Raupe, mit der Wurst, mit dem Folienkleber auf die Putzschicht, wenn sie fertig ist. Dann aber weiter oben, wo dann später die Rigipsplatte vorkommt. Da wir jetzt erst die Decke machen mussten, weil die auch zwischendurch das Bad hier genutzt haben. Reger Betrieb steht drin. Du weißt schon, diese Geschichte. Mussten wir ja irgendwie oben eine Dampfbremse einwemsen. Und deswegen guckt die hier so blöd raus. Ist natürlich auch nicht optimal, aber Hauptsache man hatte da was. Weil der Duschwasser hier immer durchdampft. Gideon, der duscht ja warm, das ist ja klar. Ich bin Warmduscher. Ja, dann hast du natürlich in der neuen Dämmung gleich Schimmel. Hier habe ich damals reingeschäumt, weil diese Fliesen, die brachen ab. Hier. Das war die ganze Zeit so lose, weißt du? Du kannst doch nicht... Guck mal. Ich wollte die doch nur überspachteln, die Fliesen, und dann... Das Thema haben wir jetzt. Ja, das ist erledigt, gut. Dann willst du ja ein Fenster wegmachen und das andere wird etwas größer und dann gleich mit Milchglas und nicht so ein Riffelglas. Ne? Ja, ich habe ein neues Fenster besorgt, auch so selbe Standard wie im Rest des Hauses. Wo die ja wirklich noch sehr toll, sehr gut sind. Ja, die sind sehr gut. Ich hatte hier auch ein Bienennest drin, da liefen die hier immer lang. Das ist eine Thermoverglasung. Ja. Hier musste ich ja damals bei mir selber einbrechen. Ach, da hast du eingebrochen? Ja, weil da hatte ich noch den alten Schließzylinder, wo man, wenn man von innen den Schlüssel stecken hatte, konnte man von außen nicht mehr aufschließen. Das ist uns dann irgendwann natürlich mal passiert. Also nicht beim Fenster, das hat kein Schloss. Gideon meint seine Meine Haustür. Meine neue Haustür war leider ein günstigeres Modell, wo auch ein günstigerer Schließzylinder eingebaut war. Und den habe ich mittlerweile natürlich getauscht. Das aus dem PZ? Ja, PZ, genau, Schließzylinder. Und jetzt habe ich das Problem nicht mehr, aber damals hatte ich den Vorfall und da musste ich hier das aufbrechen. Und das ist auch ein bisschen was abgebrochen. Nee, wo war das? Nix. Hier. Aber es ging eigentlich danach. Also noch. wer bei Gideon einbrechen will, so kann man das machen. So, es wird jetzt aber getauscht. Ja, geht das das ist nicht ein neues mehr. Fenster mit Pilzkopfverriegelung, natürlich. Ja. Habe ich immer. Ich habe einen Sicherheitsstandard. So, dann haben wir hier Fenster, Klo kommt raus, kommt neu. Hier kommt das wird etwas versetzt, das soll hier auf die Seite, gucken, ob wir das hinkriegen, mit so einem Vorbau-Spülkasten. Die Badewanne kommt auch wieder hier hin. Aber das Fenster kommt zu, sodass man hier eine schöne Duschbrause hinmacht. In die Außenwand oder Nein, da? in die. In die Wand. Und die soll nicht hier hin, Brause,
Das wäre ja einfach, weil hier haben wir ja Platz. Nein, es ist so, das soll man nicht machen, weil die Badewanne hat hier eine Schräge. Und du musst dann hier stehen, wenn die Brause hier ist. Die hat ja nicht 1 Meter Ausladung. Ja, und dann stehst du in der Schräge und das ist sehr unbequem. Da duscht man nur so kurz. Das soll man nicht. Man soll ja auch die neuralgischen Punkte abspülen. Man soll auch nicht so lange duschen, wegen Wasser. Ja, aber du sollst auch nicht dann gewisse Sachen aussparen. In dass Mexiko du dann, ist Wasserknappheit. So. Du duschst 10 Minuten stehen. Ja, bei mir steht das Wasser an der Hausecke, ne, wenn es regnet. Hier haben wir keinen Wassermangel. Naja, und wenn man dann die hier hat, kann man den Tick weiter rüber und dann kannst du hier in dem Bereich stehen, wo keine Schräge mehr ist. Das ist... Du duscht mit Regenwasser oder was? Richtig, Regendusche. Ja, richtig, genau. Ja, und dieses Fenster kommt weg und du wolltest da irgendwie so Regale reinhaben, ne? Ja, ich hatte gedacht, wenn man jetzt hier diesen Duschbereich hat, kann man natürlich auch hier so 1 oder 2 Fächer für Ablage hinmachen. Es ist ja eh ein Loch. Ja gut, okay, also das kommt also auch raus. Hier, was kommt dann hier hin? Kommt das wieder so, wie das jetzt ist, oder? Ja, also ich habe natürlich nicht Sonnenheizkörper, sondern ich habe einen Handtuch. trockener Heizkörper. Das Der kommt bleibt in ja der Tat hier. dann hier hin. Ich finde, das ist gut, das bleibt so. Ja, das kann man so lassen. Spaß. Nein, Elektroleitung und Abwasserleitung und Zuwasserleitung, warm wie kalt, müssen natürlich alle neu gelegt werden. Ich wollte hier so einen professionellen Waschmaschinenanschluss einbauen, dass das nicht mehr so eine Also so wie Lösung jetzt ist. auch, ja. Okay. Im Prinzip bleibt das alles so, wie es jetzt ist. Nur neu. Nein. Ja, die Möbel kommen weg. Ich habe schon mal eine Testbohrung gemacht, das kann ich vielleicht schon mal hier den interessierten Zuschauern zeigen. Also der Plan ist, den Estrich komplett zu entfernen und dann neue Abdichtung, eine kleine Dämmung, Fußbodenheizung und Fließestrich drauf zu machen und die Leitung natürlich neu zu verlegen und nicht einfach nur das Kupfer so in Beton. Das wäre demnächst sowieso kaputt gegangen. Ja, ne? Haben wir jetzt erst bei einer Bekannten gehabt. Da muss die ganze Küche aufgerissen werden, allen Estrich neu, weil die früher die Kupferleitung so in Beton gelegt haben. Da denken die, ja, das ist fest, da passiert nichts. Aber wenn das Wasser die Temperatur minimal ändert, auch in der Kaltleitung, wahrscheinlich nicht so schnell in der Kaltleitung, aber die Temperatur ändert sich, das Kupfer dehnt sich oder schrumpft. Minimal muss das ja nur sein und immer an der gleichen Stelle drückt das. Jahrelang, jahrzehntelang, irgendwann ist ein Loch drin, das ist so. So, gut, dann können wir jetzt ja Pause machen. Nein, Spaß am Rande. Dann können wir ja schon mal, die Schränke können ja schon ausgetragen werden. Hast du ein Stativ oder ein Genitiv? Wie machen wir es? Achso, Stativ, okay. Und Leute, seht es mir bitte nach. Ich habe natürlich jetzt, wo klar war, dass das jetzt rauskommt, das Badezimmer, nicht mehr hinter der Waschmaschine Staub gewischt, wie es sonst täglich bei einer Bist du Art war. bescheuert? Das habe ich sonst täglich gemacht. Komm, laber Aber nicht. Ah ja, den Kann man nochmal kann nehmen. man nochmal nehmen. Das hier ist, Das für nachher kommt das wieder hin. und der hier, der war glaube ich auch noch geklebt, ne? Oh. Das klebt ja gut, der Fliesenkleber. Ja, deswegen. Ja, der war angeklebt. Das ist ein guter Kleber gewesen. Ich weiß nicht mehr, welcher das war. Wahrscheinlich Schaum, ne? Aber den Fliesenkleber meinst du jetzt nicht, ne? Guck mal, die haben gar nicht mit Zahnkelle gemacht. Hä? Da kann man ja nur failen. Ja, früher war das einfach so, das Bad. Ja. Dann hatten sie blau. Nee, es war erst grün und haben sie ein bisschen mit bläulich übergemalt. Der blaue Planet. Den kann man jetzt natürlich auch gut abstellen, ne? Wenn du jetzt, das ist ja der neue Trend aus Frankreich, dass man nicht mehr das an der Wand hängen hat, sondern auf so einem Beistelltisch macht man seine Toilettenrolle so. Ah, ich muss noch, nee, doch nicht. Nee, war doch nur falscher Alarm. Schon mal angepackt, schon mal angesifft. So, ach nee, Leute, ist schön. Einzeln entnehmen und verkaufen. Und dass das jahrelang noch so gehalten hat, ne? Ich würde mal gerne sehen, wie das jetzt hier der Schaum... Ja, da hatte ich nämlich der das hat's nicht. gerichtet, ne? Achtung, ich werde jetzt... Der hat dafür gesorgt, dass nicht gleich alles abfällt, der Schaum. Das hat der Fliesenkleber, der Schaum. Deswegen, Leute, Schaum ist kein Fusch. Nee. Aber die Fliesen kannst du bei eBay nochmal reinstellen. Ein Stück €1 kriegst du garantiert. 2, 4, 6, 1.000 Euro, klasse. Ja, klasse. Ja, das ist ein handelsüblicher Baum. Ja, die kennen wir schon. So, die Demontage läuft. Also ich muss ja schon sagen, dieses Rohr, wie das da im Dunkeln verschwindet, wo man nicht weiß, was es ist schon irgendwie eklig. Das ist die originale Montagetechnik. Das ist schon schöner so, ne?
Cool. Wir operieren jetzt die Badewanne raus. Und die Badewanne wollte ich noch einem Landwirt schenken, also einem Bauern, als Tränke für die Tiere. Über Jahre aufgeweicht. Riecht gut. Klappt. Holz. Dieser stinkt dahinter. Heftig. Hier. Völlig verrottet das Metall und da hinten so ein Stück Holz. Das war der Wandenträger. Das war der Wandenträger hier. Stück verkohltes Brennholz haben wir genommen. Wieso das denn? Ja, Wanne ist raus. Das hier ist Wandenträgerstahl Granulat. Hat sich aufgelöst. Außer als hättest du einen Maulwurf hier gehabt. So, die Heizkörperleitung haben wir abgeschnitten. Und hier wird da jetzt ein Stopfen drauf gemacht. Jetzt nehme ich den Heizkörper raus. So, Björn demontiert jetzt hier noch die Armatur. Ja. Die brauchst du ja so mit mir. Drehe ich jetzt noch die Leitung auf einer Seite mit? Ja, sieht so aus. Schon mehrere Umdrehungen ist. So, dann ist er Punkt, siehst du. Perfekt. Mitgenommen. Siehst du, da hast du ihn doch. Demontage. Wir sind in der Demontage, Baby. Hier suchen wir einen Steckdös. Ja. Ist die tot? Davon gehe ich aus. So. Die Leitungen habe ich ab. Ach du Scheiße. Du. Was ist los? Was ist los? Zum Glück habe ich mich nicht geschnitten. Weil das. Oh, das gibt's doch nicht. Das ist vergammelt. Das Rohr ist vergammelt und es stinkt bestialisch. Ja, tatsächlich. Nur ganz schnell hier. Einen Muffenstopfen holen. Alter. Ist das eklig. Das ist nicht zu glauben. Hier. Das ist nicht zu glauben. Da muss jetzt ein Stopfen drauf. Das gibt's ja gar nicht. Ich bin nur gegengekommen mit einem Arm. Eine Siff-Scheiße hier, guck mal. Das hier noch ab. Da kannst du hier mal die Schraube legen. Hast du einen normalen Schraubenzieher da? So, Gideon wollte sich gerne noch einmal reinlegen in die Scheiße. Geht? Ja, gut. Ja, da so. Okay. So, jetzt kommt das ab.
Bist du? Ja. Ich wollte einmal gerne von unten das mal filmen. Wie was? Weil das richtig zugesifft ist. Bin ich? Alter. Noch ein bisschen am Gammeln hier. Okay. Ja. Ja. Ist ja nur Chlorwasser. Ja, so einen Vorgang. Und da wäre natürlich gut, wenn da jetzt so ein Muffenstoff drauf kommt, ne? Ja, okay, das ist das wohl 100er? Ja. Okay, ich guck mal. Das ist ein Ausstellungspark. Tja, also die Idee, den kompletten Putz abzumachen. Ich denke, es ist nach wie vor richtig, weil wir dann eine schöne gerade Wand hinkriegen, die auch richtig fest dran klebt. Aber teilweise klebt er halt noch gut dran. Teilweise geht er leicht ab, aber in manchen Bereichen klebt er fest und das ist dann wirklich ein bisschen blöd. Die Wand sieht jetzt auch nicht mehr so schön aus. Ja, da habe ich jetzt zuletzt die Zeit noch mit verbracht, hier das abzustemmen. Jetzt fehlt nur noch dieser Bereich und hier diese schöne Konstruktion. Hier sieht man ja den Stromkasten. Hier haben die Porenbetonsteine vorgemacht. Jetzt ist das so, angefangen haben wir mit dem, der hat aber jetzt sich so abgenutzt, dass der ständig rausspringt. Dann habe ich mit so einem normalen Meißel weitergemacht und der ist vorne schon ziemlich abgenutzt. Dadurch kriegt man das halt auch nicht so sauber hin. Deswegen habe ich gestern dann noch einen neuen besorgt. Günstiges Modell aus dem günstigen Baumarkt. Für das Stück reicht er vielleicht noch. 5 Euro wollte ich jetzt nochmal investieren, damit ich das sauber abkriege, weil, wie gesagt, in manchen Bereichen ist er echt hartnäckig dran und ich will ja auch nicht die ganzen Steine lösen. Hier sind die alten Wasserleitungen. Da kommt das Wasser aus dem Keller, ging hier zum Toilettenspülkasten, hier zur Dusche und Waschmaschine und hier noch da lang zum Waschbecken. Das haben die einfach so in den Estrich gelegt. Und hier in den Wänden auch. Einfach so in die Wand und dann mit Beton. Das kommt alles auf den Schrott. Hier um die Ecke ist ja das Bad, hier hinter. Hier sieht man schon, die Wanne war sehr gut abgedichtet. Und hier kommt das jetzt raus und das wollte ich jetzt mal einfach abschneiden, dass ich es rausziehen kann. Könnte man in diesem Fall natürlich auch mit einem groberen Werkzeug machen.
Aber den habe ich jetzt da und jetzt gehe ich nicht in die Garage und baue die Flex auf oder sowas. So. Damit habe ich das Gröbste raus, würde ich mal sagen. Die Fliesen, der Putz, die Fensterbänke, der Estrich, die Bodenfliesen, die ganzen Bad-Keramikteile ja sowieso, die Zuwasserleitung. Und jetzt müsste ich hier nochmal so ein bisschen aufstemmen wahrscheinlich, weil irgendwas ist hier auch komisch. Soweit ich das sehe, war das Waschbecken zuletzt hier dran angeschlossen. Und hier war aber die Wanne dran. Ihr wisst ja, wer nebenan wohnt, ne? Also hier in die Richtung geht mein Haus nicht weiter. Da ist aber das Bad von meinem Bruder. Wahrscheinlich haben die da irgendwas neu zusammengebaut. Das lassen wir aber am besten auch nicht so. Weil der muss da jetzt auch irgendwann mal neu machen. Und mein Hauptabfluss vom Klo ist ja da. Eigentlich hatte ich auch gedacht, dass die hier im Estrich da hinlaufen. Ja, jetzt ist das anders, aber das will ich eigentlich so hier nicht. In der Wand und dann nach drüben. Ich muss sagen, ich bin ganz froh, dass jetzt das Zimmer in so einem Grundzustand wieder versetzt wurde. Die nächste Herausforderung ist jetzt nur zu sehen, wie man die Abflüsse macht. Die Zuleitung ist ja kein Thema, aber der andere Kram, mal sehen. Ich werde jetzt hier nochmal versuchen, das so ein bisschen freizustemmen, damit ich das alte Rohr hier verschließen kann. Weil das ja, wie gesagt, bei meinem Bruder noch angeschlossen ist. Und dann lege ich eine neue Leitung zu meinem Abfluss. Es gibt eine gute und eine schlechte Nachricht. Ich habe jetzt dieses komische Teil rausbekommen und hier ist so ein HT-Teil, da kann ich einen Deckel draufsetzen, das ist kein Problem. Aber die Bodenplatte, also das hier, dieses Stück Beton, die sieht mir doch ein bisschen gammelig aus. Wenn die jetzt überall nur 4 cm dick ist und darunter ist es hohl, kann ich das dann so lassen? Das geht doch nicht. Wenn ich da jetzt lang schneide, damit ich die Leitung da drin legen kann, die Wasserleitung, dann klappt mir das doch alles um. Verdammt nochmal. Ich sehe es schon kommen, ich muss den ganzen Fußbodenaufbau so machen wie in den anderen Zimmern. Komplett raus. Schotter, rütteln, Beton rein. Wenn ich das so sehe, scheiße.